الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یہ آیات جو میں نے تلاوت کی ہیں Diese Verse, die ich eben rezitiert habe, sind Verse aus der Suratul Baqarah, in denen über die finanzielle Opferbereitschaft gesprochen wird und hintereinander
über die verschiedenen Opferbereitschaften gesprochen wird. Die Übersetzung dieser Verse lautet: Das Gleichnis jener Menschen, die ihr Gut hingeben für Allahs Sache, gleicht einem Samenkorn, das 7 Ähren hat, und in jeder Ähre gibt es 100 Samen, und Allah erweitert und vermehrt, wie er will, und Allah ist der Gewährer großer Weiten. Im nächsten Vers heißt es: Diejenigen, die ihr Gut hingeben auf Allahs Wege und das, was sie spenden, nicht bekannt geben in Form von Güteerweisung, dass sie das nennen, sie werden ihren Lohn bei ihrem Herrn haben, und sie werden keine Furcht haben, noch werden sie trauern. Dann sagt Allah, die Übersetzung lautet: Das Gleichnis jener Menschen, die ihr Gut hingeben für das Wohlgefallen Allahs und um zu wetteifern untereinander, ist wie ein Garten, das auf einer Anhöhe ist und ein starker Regen es befällt und es viel Früchte trägt. Und wenn kein starker Regen fällt, dann würde auch ein leichter genügen. Und Allah sieht wohl, was ihr tut. Im nächsten Vers heißt es: Satan lehrt euch die Armut fürchten, und er möchte, dass ihr Unkeusches tut. Doch Allah verspricht euch Barmherzigkeit und Vergebung von seiner Seite, und Allah ist der Gewährer großer Weiten und wohlkundig. Dann sagt Allah: Dir obliegt es nicht, ihnen Rechtleitung zu geben. Allah leitet, wen er will. Und das, was ihr von eurem Gut hingebt, das ist für euer Nutzen, für euren eigenen Nutzen. Und ihr spendet nur um Allahs Wohlgefallen wegen. Und das, was ihr spendet, wird euch zurückgegeben werden. Und euch wird kein Unrecht widerfahren. Dann sagt Allah: Diejenigen, die ihr Gut hingeben, bei der Nacht und beim Tage, versteckt, im Verborgenen und öffentlich, Allah hat den Lohn für sie, und sie werden keine Furcht haben, noch werden sie trauern. Der verheißene Messias, ﷺ, spricht über die finanzielle Opferbereitschaft und sagt: Ich ermahne euch mehrmals, dass ihr auf dem Wege Allahs spenden sollt. Das passiert aufgrund des Gebotes Allahs. Der Islam wird angegriffen von anderen Religionen. Sie wollen den Namen des Islams vernichten und ausradieren. Wenn das der Zustand ist, sollen wir dann denn nicht Schritte vollziehen und vornehmen für die Entwicklung und den Fortschritt des Islam? Aus diesem Grunde hat Allah diese Jamaat gegründet. Für ihren Fortschritt zu arbeiten, entspricht dem Gebot Allahs und dem Wunsch Allahs. Diese Versprechen sind von Gott. Derjenige, der auf Gottes Wegen sein Gut dahingeben wird, ihm wird dieses um ein Vielfaches zurückgegeben werden. Sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits wird er seinen Lohn sehen, wie sehr er Ruhe finden wird. Der verheißene Messias, dem verheißenen Messias, hatte Allah diese Gemeinde der aufrichtigen Menschen gegeben, die ihm zuhörten und gehorchten und Opfer zeigten. Über diese Opferbereitschaft sagt der verheißene Messias, ein Großteil unserer Jamaat besteht aus armen Menschen, doch es ist Allah zu danken, dass trotz dessen, dass diese Jamaat aus armen Menschen besteht, ich sehe, dass unter ihnen Wahrhaftigkeit und Liebe vorherrscht und sie die Bedürfnisse des Islam verstehend
auf diesem Wege nicht zurückschrecken zu spenden. Allah hat dem verheißenen Messias ﷺ seiner Jamaat nicht nur in seinem Leben den Fortschritt gegeben, sondern Allah hat gemäß seinem Versprechen vor etwa 130 Jahren wurde diese Jamaat gegründet und bis heute hat Allah auch heute in dieser Jamaat solche Menschen erschaffen, die aufrichtig sind und Opfer zeigen. Und diese gewährt Allah der Jamaat immer weiter, die für den Glauben gemäß ihrer Kraft und manchmal darüber hinaus bereit sind zu opfern und jene Maßstäbe zu erfüllen und jene Versprechen zu erfüllen, die Allah im Heiligen Koran gesetzt hat. Diese Maßstäbe durch die Segnungen Allahs sehen wir heute nur in dieser Jamaat, die Allah durch den verheißenen Messias ﷺ gegründet hat. Einige Beispiele auch dieser Zeit werde ich vorstellen. Diese Ereignisse passieren in verschiedenen Ländern der Welt mit den Mitgliedern der Jamaat, die ihr Versprechen erfüllen, dass sie dem Glauben Vorrang geben werden der Welt gegenüber und bereit sein werden, ihr Hab und Gut dahin zu geben. Im ersten Ereignis, das von Kamerun stammt, möchte ich präsentieren. Der Muallim sagt, dass im Westen in einer Jamaat Martha wir hingingen und der Chief Saham Usman Sahib versammelte die Menschen des Dorfes und er sagte, der Muallim Sahib der Jamaat ist gekommen, um für die Chanda Tehreek Jadid zu sammeln und jeder soll daran teilnehmen. Denn vor 2 Jahren, sagte der Chief, war ich alleine oder 2, 3 Menschen waren dabei, mit mir zusammen zu beten. Aber seitdem in diesem Dorf die Jamaat Ahmadiyya gegründet wurde und wir diese Jamaat akzeptiert haben, sehen wir, dass unsere Moschee voll ist von Betenden, mit Betenden. Und manchmal finden sie in der Moschee nicht einmal genügend Platz und müssen draußen beten. Er sagte, dass diese Veränderung allein aufgrund der Jamaat Ahmadiyya eingetreten sind, die hier gekommen ist. Deswegen sollten wir jedem Aufruf der Jamaat folgen. Diese Revolution, die durch die Ahmadiyyat in uns hervorgerufen wird, dass wir in unseren Gottesdiensten voranschreiten und in unserer finanziellen Opferbereitschaft voranschreiten, das ist ein sehr schöner Fortschritt und eine Revolution. Und auch alle alten Ahmadis sollten sich daran erinnert fühlen, die sich den Gottesdiensten weniger widmen und die trotz guter Lebensumstände nicht dementsprechend finanzielle Opferbereitschaft leisten. Abu Bakr, ein Muallim von Kamerun, sagt, dass im hohen Norden von Kamerun die Jamaat Madibu ist, wo wir für das Chanda Tehreek Jadid hingingen und die Naumobain aufriefen, mitzumachen. Ein Ahmadi Usman Sahib sagte, als sie letztes Mal hier waren und zur Chanda aufriefen, hatte ich die Absicht, 10.000 Franken Sifa dahin zu geben und auch Mais zu geben. Einige Tage danach sagte mein Sohn, dass er im Zollamt sein Bewerbungsgespräch hat und aber viel Geld braucht. Auch dort müssen die Menschen sehr viel ausgeben, den Offizieren, um überhaupt an Jobs heranzukommen. Und ich sagte zu meinem Sohn, ich bin ein armer Mensch. Ich kann eine so große Summe nicht organisieren. Ich habe 10.000 Franken Sifa, die ich für Tehreek Jadid versprochen habe. Geh hin und
tu dein Bewerbungsgespräch, Allah wird dir helfen, ohne dass du jetzt Geld denen gibst. Usman Sahib sagte, ich gab diese Chanda und nach einigen Tagen rief mich mein Sohn von der Stadt an und sagte, ich wurde angenommen und ich werde diesen Job bekommen. Allah hat die Herzen dieser Entscheider so sehr beeinflusst, dass diejenigen, die ihnen viel Geld gaben, nichts bekamen und der Sohn von diesem Mann aufgrund seiner Gebete und Opferbereitschaft durch Allah gesegnet wurde und ihm ein Job gegeben wurde. Amisai von Gambia schreibt, in einem Dorf von Niamey gab es einige Tabligh-Programme und darin wurde gesagt, dass der Kalif der Zeit dazu aufgerufen hat, dass alle Naumumbayin an diesem Tahrik teilnehmen sollen. Und alle Menschen, die dort versammelt waren, zahlten die Chanda. Eine Frau, Khuja Saiba, sagte, dass sie während des Ijlas 20 Dilasi hatte, die sie hingab. Sie hatte das aufgespart für eine schwierige Zeit, die eventuell kommen könnte. Und sie sagt, als sie zu Hause war, kam ein Gast und schenkte ihr 500 Dilasi. Sie kam wieder in die Moschee und gab noch einmal 50 Dilasi und sagte, ich habe dieses Geld nur aufgrund der Segnungen der Chanda bekommen. Allahs Versprechen, dieses zurückzugeben, ist ein Mittel dazu, um seinen Glauben zu stärken. Sie hatte nicht Opferbereitschaft gezeigt, damit Allah ihr zurückgibt, aber trotzdem hat Allah das nicht auf sich ruhen lassen und zu Lasten genommen, sondern hat sofort ihr den Lohn gegeben. Ein Muallim schreibt, dass in dieser Stadt der Sekretär Mal der Jamaat dass er selbst, der Sekretär Mal, ein Dreirad-Rikscha fuhr, womit er sein Geld verdiente, und dieses wurde gestohlen. Und wenn in Afrika etwas gestohlen wird, dann ist es eine Sache der Unmöglichkeit, dass man es zurückbekommt. Und wenn seine Freunde kamen und Mitleid hatten, sagte er, ich vertraue vollständig auf Allah, ich bin ein armer Mensch und mit diesem Rat habe ich meine Kinder ernährt und zahle die Chanda zeitig. Und es gibt vielleicht jemanden, der noch mehr Bedarf hat als ich, und deswegen hat Allah ihm temporär dieses Rat gegeben, damit er dies verwendet und mir dann zurückgibt. Und die Leute, als sie dies hörten, dachten, dass er vielleicht so viel Schmerz hat, dass er so etwas sagt und auch vielleicht etwas verrückt geworden ist. Aber er ließ gemäß dem Gesetz auch diesen Diebstahl melden, zeigte diesen Diebstahl an und war zu Hause. Und nach 2 Wochen, sagt er, kam ein Nachbar, der auch ein Rikscha-Fahrer war, rief ihn an und sagte, ich habe ihre Rikscha gesehen, aber die Farbe wurde geändert. Und er informierte die Polizei und die Polizei sagte den beiden, dass sie ihre Papiere bringen sollen. Und es stellte sich heraus, dass er diese Papiere gefälscht hatte, dieser Mensch. Und die Polizei sagte, dass er in 2 Tagen das Rad wieder umändern soll, wie es vorher war, und es zurückgeben soll. Und so erlangte er sein Rad zurück und kam sofort zum Mission House und erzählte, was passiert war. Und er sagte, ich muss noch in Tahrik Jadid zahlen. Ich gehe, um Arbeit zu suchen, und alles, was ich diese Woche verdienen werde, werde ich in der Chanda geben. Denn aufgrund dieser Segnung habe ich dieses Motorrad zurückbekommen. Innerhalb von einer Woche verdiente er 12.000 Franken Sifa und gab diese in Tahrik Jadid.
Auch das ist ein Beispiel von Vertrauen und Glauben an Gott. Aus Indien schreibt der Inspektor Tariq-e-Jadid Shahab Sahib, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat Hintergunta, dass es dort ein Mädchen gibt, Sophia Begum, und sie schickte eine Botschaft durch ihren Bruder und sagte: Ich ging, als ich sehr jung war, mit meiner Mutter in die Jalsa, besuchte sie die Jalsa und hörte die Reden der Gelehrten, als Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu das Tariq-e-Jadid gründete und dazu aufrief, Opfer zu erbringen. Da spendeten viele Frauen von ihrem Schmuck, und sie sagte, dass ich hoffte und immer wieder sagte, wenn ich auch etwas hätte, würde ich das auch geben. Aber jetzt habe ich 2 Dollar Gold von meiner Mutter geerbt und ich möchte dies spenden. Und der Inspektor Sahib und auch die Menschen sagten, sie müssen noch heiraten und sie brauchen diesen Schmuck. Aber sie bestand darauf und gab den Wert in Tariq-e-Jadid, zahlte sie ein. Ich hatte auch letzten Freitag in den USA gesagt, dass die armen Menschen Opferbereitschaft zeigen, aber die reichen Menschen, die gut, wohl situiert sind, sollten sich Gedanken über ihre Zustände machen, ob ihr Niveau an Opferbereitschaft auch vergleichbar ist mit dem, was Allah wünscht und worüber Allah sagt, dass dies der Maßstab sein soll und dass er diese Maßstäbe annimmt. Aus Indien gibt es ebenso einen Inspektor Tariq-e-Jadid aus Karnataka und er sagt, dass ein Mensch 2000 Rupien Tariq-e-Jadid zahlen sollte und man rief ihn auf, dass es nur einige Tage waren, die übrig sind für das Tariq-e-Jadid. Und er sagte, dass wegen dem Regen er nicht arbeiten kann und er überhaupt keine Einkommensquellen sieht. Und der Inspektor Sahib sagt, zahlen Sie es ein und beten Sie. Und er ging weiter. Er sagte, ich ging weiter und als ich abends zurückkam von den Besuchen, kam dieser Mensch selbst nach Missionshaus und zahlte seine komplette Chanda. Und ich fragte ihn, wie ist das denn so schnell passiert? Er sagte, ich habe die Absicht gehabt und Allah hat diese gesegnet. Es ist eine Segnung Allahs. Ich betete. Und es gab einen Menschen, der mir Geld schuldete und ich war seit Monaten dabei, ihn aufzusuchen, aber er tat dies nicht. Aber heute plötzlich kam er zu mir nach Hause und gab mir das Geld zurück. Musa Sahib, dass ein sehr aufrichtiger Mensch aus Dar es Salaam, der hier dient, jedes Jahr versucht, sein Versprechen in Tariq-e-Jadid und Waqf-e-Jadid vor Ramazan abzugeben. Aber diesmal aufgrund seiner familiären Situation war es ihm nicht möglich, dies zu tun. Und er war sehr besorgt deswegen. Er betete, dass Allah ihm irgendeinen Weg öffnen möge. Am Tage des Eid, sagt er, bekam er Eidi von der Jamaat. Und das Geschenk, das von der Jamaat die Mitarbeiter bekommen, er dachte, dass er aus diesem Geschenk Chanda zahlen wird, statt das für seine eigenen Bedürfnisse beim Eid auszugeben. Aber als er das Recht berechnete, war auch nach dem Geschenk gab es noch einen Restbetrag, der übrig geblieben wäre. Und er betete zu Allah, dass er solche Wege schaffen möge, dass er sein Versprechen erfüllen kann. Und er sagt, dass er diesmal mehr geschenkt bekam als sonst und mit einer Erhöhung dies bekam und er alle seine Versprechen einhalten konnte. Der Muballigh von Moskau, Rizvi Sahib, berichtet, dass ein Naumobai-Freund, Dadam Sahib,
aus einer sehr weit entfernten Gegend von Russland kommt, aus Buryatia. Und im Jahre 2017 hatte er die Möglichkeit bekommen, die Ahmadiyya zu akzeptieren. Dieses Jahr im März kam er nach Moskau für eine Woche, um seine Ahmadi-Brüder zu treffen und sich weiterentwickeln und bilden kann. Er ist von armen Verhältnissen gekommen und muss manchmal aufgrund seiner finanziellen Situation sehr schwere Zeiten durchmachen. Während der Zeit in Moskau nach dem Verrichten der Namaz-e-Isha sprach er und lernte über die Segnungen und über das Nizam der finanziellen Opferbereitschaft der Jamaat, und man rief ihn auch auf, Chanda zu zahlen. Aufgrund seiner Armut und seiner beschränkten Mittel dachte man, dass er vielleicht 50 russische Währungseinheiten Rubel zahlen könnte. Aber er gab 2000 Rubel und sagte, akzeptieren Sie dies von mir. Und er war voller Bedauern und sagte, warum habe ich nicht vorher gezahlt? Ich bin seit einem Jahr schon Ahmadi. Und der Muballigh sagt, dass dies ein großes Opfer war. Das ist das Niveau der Opferbereitschaft, und das sind die Menschen, über die der verheißene Messias ﷺ gesagt hat, dass ich erstaunt bin, wenn ich ihre Aufrichtigkeit und ihre Treue sehe. Aus Moskau schreibt der Muballigh der Jamaat, dass es ein Mitglied in der Jamaat Moskau gibt, der dort lange arbeitet. Dort, wo er heute arbeitet, erzählte er, dass er bei dem Bewerbungsgespräch, dass ihm die Menschen dort sagten, dass du keine Einkommenserhöhung bekommen wirst. Du musst mit dem Einkommen leben. Und wenn du dieses Einkommen als genügend empfindest, dann ist es okay. Sonst kannst du es lassen. Und er sagt, ich nahm diese Stelle an. Nach einiger Zeit gab es einen Aufruf für Tariqa Jadid und Waqf Jadid. Und ich fing an, regelmäßig einzuzahlen. Nach wenigen Tagen riefen mich die Offiziere der Behörde und ohne einen Grund gaben sie mir eine Einkommenserhöhung von 5000 Rubel, und dann riefen sie mich nach einiger Zeit noch einmal und erhöhten mein Einkommen um weitere 2000 Rubel. Und er sagt, ich war voller Überzeugung, dass dies nur aufgrund der finanziellen Opferbereitschaft auf dem Wege Allahs passiert ist. Es gibt sonst überhaupt keinen weltlichen Grund, warum dies passiert wäre. Und er sagt, wenn ich versuche, einen Nicht-Ahmadi zu erklären, was passiert ist, verstehen diese Menschen das nicht. Aber einer, der an den verheißenen Messias und Imam Mahdi glaubt, kann dies verstehen. Ohne irgendeinen Grund hat Allah aufgrund der finanziellen Opferbereitschaft diese Segnung gewährt. Aus Benin schreibt der Muballigh, dass es eine Jamaat in der Region gibt, Fanji, wo Alhamdulillah es auch eine Moschee gibt. Der Sadr Sahib von dort, Sadr Sahib Jamaat, welcher selbst ein Eisenschmied ist, wurde aufgerufen, in der Regie teilzunehmen, und er versprach, noch mehr zu geben. Aber er sagte, dass ich aufgrund der fehlenden Arbeit noch keine Möglichkeiten habe. Sadr Sahib rief ihn an und er sagte, ich möchte 10.000 Sifa zahlen, und er bekam einen Job, und er sagt, ich habe gebetet und habe jetzt einen Job bekommen und komme, um 10.000 zu zahlen. Und nach dieser Spende, 15 Tage später, rief er wieder an und sagte, Allah hat mich noch weiter gesegnet und so sehr gesegnet, dass ich nicht weiß, ob ich das überhaupt schaffen werde, diese Arbeit zu erledigen. Ich habe eine so große Arbeit bekommen. Und nur deswegen, weil Allah mir die Kraft gegeben hat, finanzielle Opferbereitschaft zu zeigen. Gemäß seinem Versprechen hat Allah ihm um ein Mehrfaches vermehrt zurückgegeben und sofort zurückgegeben. Aus Mali schreibt der Muballigh,
aus Sego-Region, dass eine blinde Frau Chanda schickte und schrieb, dass sie jeden Monat ihre Chanda an das Missionhaus zahlen wird. Man fragte sie nach ihrem Grund und sie sagte, Allah spricht manchmal selbst zu den Menschen direkt und mittelbar, um ihnen Segnungen zu gewähren. Und sie sagt, dass ich vor 2 Tagen einen Traum sah, dass ich schlafe, im Traum, und der verheißene Messias a.s. mich aufweckt und dazu aufruft, Chanda zu zahlen. Und sie sagt, dass ich im Traum aufstand und vom Traum aufstand, oder dass ich im Traum aufstand und 5000 Sifa spendete. Danach wachte ich auf. Aus Burkina Faso schreibt Mubarak Munif Sahib, Mubarak Silsila, dass ein aufrichtiger Mensch, Al-Hajj Ibrahim, dass seine 2 Kinder krank waren und man behandelte sie, aber es gab keine Fortschritte. Und er sagt, unser Muallim Sahib rief ihn dazu auf, finanzielle Opferbereitschaft zu zeigen. Und er gab Chanda gemäß seinem Vermögen und sagte, O Allah, nimm mein Opfer an und mache meine Kinder gesund. Und er sagt, dass nach einigen Tagen es seinen Kindern viel besser ging. Ein Kind war vollständig gesund und das zweite Kind war viel besser. Und er glaubt und vertraut, dass Allah diese Opfer angenommen hat und ihm diese Segnung gewährt hat. Aus Burkina Faso schreibt der Sekretär Wasaya einer Stadt, dass ich selbst jeden Monat Wasiat einzahle, aber in Tehrik Yazid manchmal zu spät war. Einmal hörte er meine Freitagsansprache und hatte den Gedanken, warum er nicht denn seine Chanda zahlen soll, bevor das Jahr zu Ende geht. Und dann sah er im Traum, dass ein Mann in weißen Gewändern mir etwas gibt, und ich verstand diesen Traum nicht. Aber nach einigen Tagen bekam ich die Botschaft von meinem Bruder und er sagte, bereiten Sie sich auf die Pilgerfahrt vor, ich werde alles vorbereiten. Und aufgrund der finanziellen Opferbereitschaft hat Allah mir die Möglichkeit gegeben, die Hajj zu vollziehen. Der Sekretär Tehrik Yazid von Deutschland schreibt, dass aus Buchholz jemand 900 Euro dazu gab, und er sagt, an dem Tag, als ich dies versprach, ging ich am nächsten Tag zu meiner Arbeit, und er sagte, ich habe dein Einkommen um 100 Euro erhöht, und von Februar bis Oktober hätte er 900 Euro bekommen. Und er sagt, ich wusste, dass Allah dies machen wird, aber ich wusste nicht, dass Allah nicht einmal 24 Stunden vergehen lassen wird und das organisieren wird. Und er schreibt weiter, der Sekretär Tehrik Yazid von Deutschland, dass ein Freund aufgrund seines Asylantrags sehr in Schwierigkeiten war und man wies ihn auf die finanzielle Opferbereitschaft hin, auf die Jannat Tehrik Yazid. Nach einigen Tagen sah man ihn und er sagte, sie hatten mich aufgerufen, Tehrik Yazid Chanda zu zahlen. Ich hatte 100 Euro versprochen, hatte aber nur 20 Euro. Und diese 20 Euro gab ich sofort und ging nach Hause. Als ich zu Hause war, bekam ich einen Anruf von meiner Arbeitsstelle, die ich vorher hatte, und er sagte, du hast noch etwas Geld über, nimm und hol es dir ab. Ich dachte, das werden vielleicht 300-400 Euro sein, aber ich nahm das Geld, ohne zu zählen, und als allererstes spendete ich die fehlenden 80 Euro von Tehrik Yazid und nahm das Geld beiseite, und dann blieb immer noch was übrig. Als ich später schaute, merkte ich, dass ich ungefähr 1000 Euro bekommen hatte. Er sagt, ich hatte 100 Euro versprochen und Allah hat mich um ein 10-faches vermehrt. Ich hörte erst solche Ereignisse und dachte, ob Allah wirklich so mit den Menschen verfährt, aber jetzt habe ich am eigenen Leibe diese Erfahrung gemacht. Aus der Elfenbeinküste schreibt der Mubarak Silsila, dass er einen Besuch abstattet aufgrund von Tehrik Yazid. Das sind Naumobain, und vor einem Jahr haben sie sich durch das Bad der Jamaat angeschlossen.
Und in diesem Dorf wurde eine Rede über die Tehrik Jadid gehalten, über die Regeln des Tehrik Jadid und die Voraussetzungen. Und man sagte zu ihm, dass der Kalif der Zeit sich wünscht, dass alle Menschen daran teilnehmen mögen. Am nächsten Tag nach dem Namaz Fajr fingen die Mitglieder der Jamaat an, Chanda zu zahlen. Und auch der Imam der Moschee tat dies. Und auch von Seiten seiner Familie gab er etwas in Tehrik Jadid. Dann das 6-jährige Kind, 6-jähriger Sohn, nahm Geld von seinem Vater und sagte, ich möchte so viel Tehrik Jadid Chanda zahlen. Und dieser kleine Junge beeindruckte uns so sehr, dass er in diesem kleinen Alter so viel Eifer für finanzielle Opferbereitschaft besitzt. Möge Allah das Opfer der Naumobain annehmen und sie mit den guten Dingen dieser Welt belohnen. Der verheißene Messias Islam hat gesagt, dass ein Maulvi in der Moschee zum finanziellen Opfer aufrief und seine Ehefrau war auch anwesend. Und sie hörte dies und war sehr beeindruckt und nahm ihr Schmuck von zu Hause und wollte es für die Moschee geben. Der Maulvi sagte, das war doch nur für die Menschen, nicht für dich. Du sollst keine Opfer zeigen. Aber hier sehen wir, dass der verheißene Messias Islam eine Jamaat erschaffen hat, die selbst Gelehrte, Bian und selbst ihre Kinder nehmen auch daran teil. Aus Indonesien schreibt eine Frau, Sufia Sahiba, dass sich im Jahre 2014 von dem Christentum in die Jamaat konvertierte. Und nach dem Bett bekam ich viel Opposition von zu Hause. Ich wurde beschimpft. Und die Menschen dachten, dass ich nicht mehr ein Familienmitglied bin. Und ich bekam viel Liebe von der Jamaat und wurde auch vermählt mit einem Ahmadi. Er hatte einen Unfall nach einiger Zeit und der Knochen im linken Fuß war gebrochen und ich war auch schwanger und das Tehrik Jadid-Jahr ging los. Ich fragte meinen Ehemann, wie hoch sein Versprechen war und er sagte 500.000 indonesische Rupien. Natürlich ist der Wert von den indonesischen Rupien sehr gering, aber 100.000 Euro sind großes Geld für die Verhältnisse. Und er sagt, ich werde nächstes Jahr einen Job bekommen. Und sagt diese Frau, sie sagt, wie werden Sie einen Job bekommen? Sie sagte, wir werden Sie einen Job bekommen, wenn Sie so laufen und verletzt sind. Und die Zeit ging vorüber, das Jahr neigte sich dem Ende zu. Wir waren sehr besorgt, dass mein Mann arbeitslos ist, wie werden wir die Gender zahlen? Und wir beteten und Allah zeigte seine Allmacht. Und sie sagt, dass mein Ehemann einen Job bekam und wir gemäß unserem Versprechen 100% einzahlten. Aus Indonesien schreibt eine Frau, Wardi Sahiba, während des letzten Ramazan gab es einige Schwierigkeiten, die wir hatten. Mein Schwiegervater wurde krank und er wurde ins Krankenhaus gebracht und war 1 Monat lang im Krankenhaus und musste auf die Intensivstation gebracht werden. Und sie sagt, dass ich über die Segnungen des Tehrik Jadid eine Khutbah gehört hatte, die mir einfiel. Und wir alle entschieden, dass wir in diesem Ramazan 100% Tehrik Jadid einzahlen sollten und wir taten dies auch. Und sie schrieben auch mir um Gebete. Und sie sagt, dass aufgrund dieser Gebete der Zustand meines Schwiegervaters viel besser wurde und nach einiger Zeit die Ärzte ihn entließen und sie waren sehr verwundert, dass ein Mensch, der fast im Sterben lag, auf einmal wieder geheilt war. Und der Sadr Jamal von Birmingham Center schreibt,
Und er sagt, dass wir einige Stunden nur Zeit hatten, um unser Ziel zu erfüllen. Und wir hatten noch einiges an Geld übrig und wir riefen einige Brüder auf. Und er sagte, dass er 1500 Pfund einzahlen würde. Ein Mensch sagte, er würde 1500 Pfund einzahlen und er tat dies online. Er sagte, an dem Tag, als er dies tat, bekam er am nächsten Tag 6000 Pfund vom Finanzamt zurückerstattet und Allah vermehrte sein Vermögen um ein Vierfaches, vermehrte seine Opferbereitschaft um ein Vierfaches. Die Opfer der armen Menschen segnet Allah auch. Aus Burundi schreibt der Muallim Sahib, dass wir letztes Jahr eine neue Jamaat Gianga besuchten und ein neuer Naumobai-Freund war anwesend, dem wir über die Chanda erzählten und aufriefen. Und Masudi Sahib sagte, ich habe zurzeit überhaupt nichts, aber wir haben einen Fruchtbaum und ich werde diese Früchte verkaufen und dann werde ich Chanda geben. Das sind die Opfer, die wir auch in der alten Zeit gesehen haben. Und er sagt, dass er nach 1-2 Tagen 1000 Burundi-Franken für das Obst bekam und alles für das Chanda gab. Und er sagte, dass ich das Obst, das ich verkauft habe und für Chanda gegeben habe, habe ich sehr viele Segnungen bekommen. Und dieser Baum gibt jetzt viel mehr Früchte ab, was ich für 45.000 Burundi-Franken verkauft habe. Aus Kongo, Brasil schreibt der Muallim, dass ein Freund ein Kind hatte, das sehr krank war, und wir gingen zu ihm hin für die Chanda und er zahlte dies und wir beteten, O Allah. Er betete, O Allah, aufgrund der Segnung dieser Chanda sollst du meinem Kind Gesundheit geben. Nach einigen Tagen wurde das Kind vollständig gesund und er sagt, ich war sehr verwundert, wie Allah unsere Gebete erhört und unsere kleinen Opfer annimmt. Die Sekretärin Tariq-e-Jadid Lajna von Kanada sagt, dass eine Schwester sagte, dass ihr Ehemann $1000 versprach für Tariq-e-Jadid und arbeitslos war und deswegen nicht zahlen konnte. Es war nur noch eine Woche übrig bis zum Ende des Jahres und der Sekretär Mal kam zu ihm nach Hause für die Chanda und der Ehemann ging zu seiner Frau und sagte, ich habe nichts, was sollen wir machen? Und die Frau sagte, wir wollen ihn nicht mit leeren Händen zurückschicken. Sie sagte, ich hatte $1000 angespart und wir gaben dies und aufgrund dieser Segnung während dieser einen Woche bekam der Ehemann einen Job mit einem Einkommen in Höhe von $7000. Der Muballigh von der Elfenbeinküste schreibt, es gibt einen Tifl, der 14 Jahre alt ist und der Vater von diesem Tifl sagte, dass ich am Sonntag meinem Kind eine Arbeit gab und er sagte, ich bin in der Atfarul Ahmadiyya Amla Sekretär Mal und ich habe selbst keine Chanda gezahlt und die restlichen Tage muss ich in die Schule und ich will heute arbeiten in den Feldern irgendwo und wenn ich etwas Geld bekomme, werde ich Chanda zahlen. Und der Vater sagte zu seinem Sohn, ich kann von deiner Seite aus Chanda zahlen. Und der Sohn sagte, Murabi Sahib hatte gesagt, dass die Kinder aus ihrem Taschengeld zahlen sollen. Aber ich konnte dies nicht tun, deswegen möchte ich heute arbeiten, damit das Geld, das ich bekomme, ich für Chanda ausgebe. Er arbeitete und gab die Chanda. Das ist auch der Geist der Opferbereitschaft, der in den Kindern herrscht. Und Allah segnet diese mit diesem Geist. Aus Deutschland schreibt der Sekretär Tariq-e-Jadid, dass eine Frau aus Kiel sagte, dass ihre Mutter in Pakistan aus Kalsiam Patia eine Lehrerin war und sehr viel Opferbereitschaft zeigte. Wenn das Eid kam, bekamen die Kinder neue Kleidung,
Aber sie sagt, dass meine Mutter versuchte immer in die Liste, für die am Ende gebetet wird, am Ende des Ramadan, sich eintragen zu lassen. Und als die Basharat-Moschee in Spanien gebaut wurde, sagt sie, dass sie ihren ganzen Schmuck gab und deswegen auch von der Schwiegerfamilie viel hören musste. Und sie sagt, ich war damals noch ein Kind und ich dachte, wie man denn so viel Opferbereitschaft zeigen muss und warum man denn das tun sollte, das ist doch nicht in Ordnung. Und sie sagt, dass das in meinem Kopf war und letztes Jahr, als für Tariq-e-Jadid aufgerufen wurde, dachte ich, ich will nicht so wie meine Mutter sein, die alles dahin gibt. Und ich dachte, dass ich so schlau bin und 30, 35 Euro versprach. Und sie sagt, dass Allah nach einiger Zeit geschah es, dass ich am Hals einige Verformungen bekam und die Ärzte behandelten mich und mir gefiel nichts mehr, kein Schmuck und keine Kleider. Und sie sagte, eines Tages hörte ich die Freitagsansprache über die Opferbereitschaft der Frauen und sie sagte, als ich Hasurs Khutbah hörte, dachte ich darüber nach, dass ich meinen Schmuck vollständig in Tariq-e-Jadid geben sollte. Und sie sagt, dass sie dies tat. Und sie ging wieder zum Arzt und der Arzt sagte, dass diese Verformungen wieder verschwunden sind. Und Allah befreite mich von der Sorge und ich wusste, dass Allah aufgrund meines Hochmuts mich bestraft hatte. Und solche argwohnische Gedanken habe ich nun nicht mehr. Und mein Mann durfte keine Kinder zahlen aufgrund seiner Tätigkeit im Restaurant und ich betete, dass Allah ihm einen besseren Job gibt. Dann werde ich 500 Euro in Tariq-e-Jadid geben und Allah gab meinem Ehemann einen sehr guten Job und nun zahlen wir beide Chanda. Die Secretary Lajna Tariq-e-Jadid von Lahore schreibt, dass ein Mitglied von Wabda Town schwer krank war, Atemprobleme hatte und während eines Besuchs von Tariq-e-Jadid versprach sie, weitere 50.000 Rupien zu zahlen und Allah segnete sie. Und diese Krankheit, die trotz Behandlung nicht wegging, verschwand und am Ende des Jahres war sie vollständig gesund. Amir Saib Gambia schreibt, dass in Jarrah East District ein Freund in das Tariq-e-Jadid einzahlt, regelmäßig. Und es gibt eine Krankheit der Tiere, die dort sich verbreitet und viele Tiere sind verendet und fast jeder hat seine Tiere verloren. Aber er hat überhaupt kein Tier verloren. Die Dorfbewohner fragten ihn, was ist der Grund dafür? Und er sagte, ich zahle jedes Jahr, verkaufe ich ein Tier und zahle meine Chanda. Und aufgrund dieser Segnung hat Allah meine Tiere vor dieser Krankheit beschützt. Und auch die anderen 7 Mitglieder der Jamaat zahlten ihr Tariq-e-Jadid Chanda deswegen. Und sie sahen, dass auch es ihren Tieren viel besser ging. Obwohl der Tierarzt gesagt hatte, dass kein Tier übrig bleiben wird. Als der Tierarzt nach einigen Tagen nochmal kam, untersuchte er die Tiere und sagte, was habt ihr denn gemacht? Wie habt ihr sie behandelt, dass sie wieder gesund sind? Und eine alte Frau, eine Dorfbewohnerin, brachte eine Quittung der Chanda und sagte, das ist unser Rezept. Und der Arzt war verwundert und wollte über die Jamaat nachdenken und nachforschen und man gab ihm viel Literatur über die Jamaat. In diesen weit weg entfernten Gegenden sehen wir Menschen, wie stark ihr Glaube und Aufrichtigkeit ist. Und diese Aufrichtigkeit und die Überzeugung gegenüber Allah ist es, die sie dazu bewegt, dass auch andere Menschen darüber nachdenken müssen, über den Glauben. Möge Allah ihren Glauben immer stärken lassen und ihre Überzeugungen, möge er immer liebevoll mit diesen Menschen umgehen. Nachdem ich diese segensreichen Ereignisse erwähnt habe, werde ich, wie es am Anfang von November der Fall ist, das neue Jahr
des Tariq Jadid bekannt geben und einige Daten und Fakten des letzten Jahres präsentieren. Dieses Jahr war beginnt das 85. Jahr seit dem 1. November des Tariq Jadid und im 84. Jahr hat Allah uns gesegnet und der Bericht lautet wie folgt. Gemäß den Berichten haben wir 12,79 Millionen Pfund haben die Mitglieder der Jamaat die Möglichkeit gehabt zu opfern. Über 12 Millionen Pfund. Verglichen mit dem letzten Jahr sind dies über 200.000 Euro Pfund mehr. Obwohl es Schwierigkeiten in den Ländern gibt und verschiedene Währungsprobleme gibt, hat Allah der Jamaat trotzdem die Möglichkeit gegeben. Pakistan steht auf Nummer 1 wie immer. Danach Deutschland Nummer 1, dann Großbritannien Nummer 2, USA Nummer 3, Kanada Nummer 4, Nummer 5 Indien, Nummer 6 Australien, Nummer 7 eine Jamaat aus dem Mittleren Osten, Nummer 8 Indonesien, Nummer 9 Ghana, Nummer 10 eine Jamaat aus dem Mittleren Osten. Gemäß dem Durchschnittseinkommen ist Schweiz auf Platz 1, USA auf 2, dann Großbritannien, Australien, Singapur, Schweden, Belgien, Deutschland, Kanada und Finnland. Unter den afrikanischen Ländern Ghana, Nigeria, Gambia, Tansania. Gemäß den Mitgliederzahlen, woran auch viel gearbeitet wurde, wir haben dieses Jahr 1,7 Millionen Menschen, die daran teilnahmen und über 117.000 wurden erhöht. Und in Afrika, vor allem in Niger, Gambia, Benin, Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Kamerun, Kongo-Kinshasa, Liberia, Mauritius und Elfenbeinküste haben viel gearbeitet. Unter den großen Jamaats Indonesien, Deutschland, Indien, Pakistan und Kanada und USA, Norwegen und Malaysia. Im Daftar Awwal sehen wir, dass Alhamdulillah alle Mitglieder, alle Files am Leben sind. Über 5000. In Pakistan die ersten 3 Silas sind folgendermaßen: Nummer 1 Lahore, Nummer 2 Rabwa und Nummer 3 Karachi. Rabwa wird unter den Silas gezählt, obwohl es eine Stadt ist und keine Silla ist. Und Sialkot, Sargoda, Gujarat, Gujranwala, Umarkot, Hyderabad, Narowal, Mirpur Khas, Tobatek Singh, Mirpur, Azad, Kashmir. Dann gemäß dem Einkommen die Rangliste der Jamaats ist folgendermaßen: Islamabad, Amarat, Defense Lahore, Amarat, Township Lahore, Amarat, Azizabad, Karachi, Peshawar, Amarat, Gulshan Iqbal, Karachi, Karimnagar, Faisalabad, Quetta, Nawabshah, Bahawalpur, Okada. In Deutschland die ersten 10 Jamaats: Neuss, Rödermark, Pinneberg, Mehdiabad, Kiel, Flörsheim, Koblenz, Weingarten, Köln und Limburg. Und die Local Jamaats Hamburg, Frankfurt, Verfelden, Groß-Gerau, Dietzenbach, Wiesbaden, Mannheim, Riedstadt, Offenbach und Darmstadt. In Großbritannien die ersten 5 Regionen: London B, London A, Midlands, North East und South. Und die Jamaats, die 10 großen Jamaats in Großbritannien: Masjid Fazal Nummer 1, Worcester Park, Birmingham, South, New Malden, Bradford North, Islamabad, Birmingham West, Glasgow, Gillingham und Scunthorpe. Und unter den kleinen Jamaats Spanbally, Swansea, North Wales, Southfields. Gemäß den Einzahlungen die ersten Region Southwest Midlands,
Islamabad, Northeast und Schottland. In den USA die folgenden Jamaats: Nummer 1 Oshkosh, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, York, Central Virginia, Georgia, Atlanta, Los Angeles East, Central Virginia. Gemäß dem Einkommen in Kanada, die Local Amadets Brampton, Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver, Westham und Mississauga. Und die 5 Jamaats in Kanada: Edmonton West, jetzt sind es Jamaats, vorher waren es die Amadet. Edmonton West, dann Durham, Hamilton South, Bradford und Saskatoon North. In Indien die 10 großen Jamaats: Qadian, Punjab, Hyderabad, Telangana, Padprem, Kerala, Chennai, Tamil Nadu, Calicut, Kerala, Bangalore, Karnataka, Kolkata, Bengal, Bengadi, Yadgir, Karnataka. Unter den Bundesländern in Indien: Nummer 1 Kerala, Nummer 2 Karnataka, dann Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. In Australien die ersten 10 Jamaats: Castle Hill, Melbourne, Berwick, ACT Canberra, Perth, Melbourne, Marsden Park, Adelaide South, Brisbane, Logan, Pigmenton. Und gemäß dem Durchschnittseinkommen: Tasmanien, ACT Canberra, Castle Hill, Marsden Park, Melbourne, Berwick, Sydney City, Perth, Campbelltown und Parramatta. Möge Allah alle Menschen, die Opfer gezeigt haben, segnen in jeder Hinsicht. Inshallah ta'ala werde ich gemäß dem Wunsch der Menschen auch in der nächsten Khutbah über die Reise berichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر